Hey, hier drüben in der Hecke. Du bist ja immer noch hier, Alter. Du. Du. Was nun? Kommst du rüber? Spielen? Jimmy. Oder bist du angewachsen? Jimmy. Hab das mit deinem Vater gehört. Tut mir leid. Na ja, und dann hab ich gedacht, du bist bestimmt nicht mehr hier. Aber denkste, du bist immer noch da. Unkraut vergeht nicht. Was, Alter? Du, du bist, du bist wieder. Ja, klar. Bei meinen Großeltern. Jeden Sommer. Volle sechs Wochen wieder. Und ich hatte schon Angst, es wird totlangweilig.